dann übers Internet. Weil ging halt. Ja. Friesike Straße. Ja, also, ich sag mal so, den Kreis sind Andrea auch nicht so schön. Also so von den Einlagen her. Also, ja, dann bringen wir einfach wieder mit. Und dann müssen wir mal gucken, vielleicht einfach mal, weil Gustav-Adolf-Straße, Langhansstraße. Ja, heute liegen jetzt 6.000 und morgen halt Hochkommfall oder das Wort in Deutschland, wenn man irgendwie noch Zeit und dann achso, ja, muss da ein. Teil 3? Ich glaube, ich weiß noch irgendwo ist mehr. Naja, Freitag. Okay, ciao. Prenzlauer Allee, Ostseestraße.